Seht, da kommt der Träumer. Diese Stadt macht Menschen zu Schatten mit erloschenen Augen. Ich schreibe diese Worte, um den hoffnungslosen Straßen zu entkommen, um fliegen zu lernen. Das ist die Lebensgeschichte von Jim Carroll. Schriftsteller, Musiker und New Yorker Legende. Vergib mir, Vater, ich habe gesündigt. Ich möchte einfach, dass du Verantwortung übernimmst. Ich will nicht, dass du in den Straßen von New York rumhängst. Was ist denn das? Jims geheimes Tagebuch, in das er immer reinkritzelt. Fass das nie wieder an. Das gehört mir. Hast du deinen Nächsten betrogen oder bestohlen? Vater, Sie haben ja keine Ahnung. Hast du unkeusche Handlungen begangen? Ja, aber ich bin nicht stolz darauf. Wachen Sie auf, Mr. Carroll. Es ist später, als Sie denken. Willst du mir weismachen, dass das Vitamine sind? Denkst du, wir wissen nicht, was du treibst? Du willst aufhören. Du willst es wirklich. Aber es ist wie ein Traum und Träume kann man nicht stoppen. Was ist bloß mit dir los? Zieh dich doch bloß mal an! Jim, zwing mich nicht, dich hier zu lassen! Verschwinde! Du willst, dass ich gehe? Das ist nicht fair, Vater. Oscar-Anwärter Leonardo DiCaprio, Mark Wahlberg, Bruno Kirby, Lorraine Bracco und Ernie Hudson in der wahren Geschichte über den Tod der Unschuld und die Geburt eines Künstlers. Jim Carroll in den Straßen von New York. Ein Film von Scott Calvert.